Ich wünsche uns, dass wir diesen Weg zusammen bis ans Ende gehen. Wir haben alles, was wir dafür brauchen. Zuallererst uns, wie wir uneingeschränkt füreinander da sind. Einen tollen Sohn, liebevolle Eltern, ohne die nichts davon möglich gewesen wäre und Freunde und Familie auch sonst, die, wenn wir sie bitten, helfend hinter uns stehen, aber niemals im Weg. Ich verspreche dir die Treue in guten und in bösen Tagen, in Gesundheit und in Krankheit, bis der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren alle Tage meines Lebens. Trage diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Und reicht einander die rechte Hand. Gott, der Herr, hat euch als Mann und Frau verbunden. Er ist treu, er wird zu euch stehen und das Gute, das er begonnen hat, vollendet. Im Namen Gottes und seiner Kirche bestätige ich den Ehepunkt, den ihr geschlossen habt. Sie, die beiden Trauzeugen und alle, die ihr hier zugegen seid, nehme ich zu Zeugen dieses Heiligen Bundes. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht unternehmen. boat, ich bin dabei! Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020